Martin und herzlich willkommen zurück zum Money Making Mittwoch mit mir, Martin. Scheiß Mario. So, heute machen wir was ganz Spezielles. Und zwar spiele ich Levels, die ihr erstellt habt. Ein paar von euch haben schon angefangen, Levels zu machen und mir die IDs dann in den Kommentaren zu posten. Falls ihr also auch Bock habt, um irgendwas zu machen und mich dann bei sehen, den ganzen Scheiß spielen und komplett dazu ausrasten, dann bitte schreibt doch einfach die Level-IDs in den Kommentaren rein, dann kann ich mir das anschauen und ich freue mich übrigens abartig über jedes einzelne Level, das ihr reinstellt. Das erste Level ist vom Nico und heisst 4MRTN. Es hat eine mega easy Abschlussrate. 56%, das sollte ich im ersten Mal schaffen. Oi, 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 oi. Easy, halt schon mal ein Power-Up rissen. Ich glaube, das schaffe ich jetzt wirklich im ersten Versuch. Komm jetzt. Weg, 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 bevor die Blume wieder kommt. Nico, ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe auch schon schwerere Levels gespielt. Was muss ich da machen? Ist das wirklich schon gewesen? Erstes Level, erster Versuch. Besser kann es überhaupt nicht laufen. Müssen wir gerade einen Stern geben für Nico. Und einen Kommentar auch. So, lueg, haben wir es auch noch kommentiert, so wie sich das gehört. Das nächste Level ist wieder vom Nico und es heisst Rage Level. Diesmal ist die Abschlussrate 6,45%. Das sieht doch schon ein bisschen nach mehr aus. Es haben nur zwei Leute geschafft. Was? Ich habe jetzt Angst, weil es Rage Level heisst, weil das könnte bedeuten, dass es relativ unfair ist. Oh, es fängt mit diesen geilen Donutblöcken an. Die habe ich ja eigentlich relativ gern, wenn sie nur nicht würden runterfallen. Okay. Oh fuck, da kommen ja mega viel Fisch. Du kriegst ja Augenkrebs bei diesen ganzen Münzen. Ja, da hat's denk ich mega viel Trollausgänge und so. Ich gehe gar nicht erst auf das Scheiß rein. Kann ich da runter? Nice! Ah, yes! Power-Ups. Das ist sicher eine gute Sache. Ich hoffe, dass es eine gute Sache ist. Vielleicht trollt es mir jetzt auch und ich komme nicht weiter. Wie komme ich da runter? Oh nein! Nein! Schau jetzt! Genau das ist das Problem. Genau das ist das Problem. Da müsste ich dann klein sein, um das zu schaffen. Und jetzt bin ich nicht klein und wegen dem komme ich nicht durch den huere scheiß kleinen Spalt durch. Das schaffst du effektiv nicht als grosser Mario. Fuck! Jetzt schaffen wir das nämlich, weil so schwer kann das ja nicht sein. Wie komme ich denn da genau durch? Das ist ja mega mühsam. Wieso musst du genau dort an so einen huere scheiß Sprungfedern-Fick machen? Wahrscheinlich ist das das mühsamste scheiß Fuck-Level, das ich je gesehen habe. Gang durch das Loch, du blöder Fucker! Dudes, im Fall der scheiß Pisser regt mich so auf! Wie komme ich denn da durch? Yes! Ich habe keine Ahnung, wie ich das jetzt geschafft habe, aber das hat irgendwie einfach funktioniert. Oh, fuck. Oh, fuck, wo muss ich jetzt da an? Welche von diesen drei huere scheiß Fuck Eingang benutze ich jetzt? Ich gehe jetzt einfach hier runter. Yes! Jetzt muss es einfach langen. Oh je, komm Martin, komm Martin, komm Martin. Yes! So schwer ist das Level auch nicht gewesen, auch wenn es ein paar richtig unfaire Sachen hat. Selbstverständlich gibt das auch gerade wieder einen Stern. Und natürlich auch einen Kommentar. Rage! Das nächste Level ist vom Lore, es heißt für Martin MRTN und es ist verdammt nochmal noch nie geschafft worden. Noch nicht einmal ist es geschafft worden. Abschlussrate von 0%, das ist doch einmal eine verdammte Herausforderung, die ich mir wünsche. Oh je, oh je, oh je, oh je, oh je. Das sieht schon mal absolut nicht so geil aus. Ah, haben wir Brüder! Fuck, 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 fuck! Yes! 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 Die beschissenen scheiß Hammerbrüder! Fickt euch alle! Was muss ich da machen? Was muss ich da machen? Was muss ich da machen? Ich glaube, ich kämpfe mich jetzt einfach hier so langsam durch. Yes. Okay. Immerhin habe ich schon mal einen Teil geschafft. Alter, was ist mit dem Level los? Das ist ja hure schwer. Aber ich gehe mal davon aus, dass ich hier irgendwie rauf muss. Fuck! Nein, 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 das ist wahrscheinlich keine so gute Idee gewesen. Komme ich hier noch rauf? Oh, hast du das safe gesehen? Ich darf nicht sterben. Ich darf nicht sterben. Ich muss einfach hier raufkommen. Gut. Yes! Also, was passiert jetzt hier? Muss ich hier runter oder muss ich hier oben drüber? Ah, ich vermute, ich muss mit diesen Kanonenkugeln hier nach rechts über driften. Hopp. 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 Oh! Martin, wo hast du so gut gelernt spielen? Fragt ihr euch jetzt sicher. Ah, hau ab mit deinen huren scheiß Feuer. Crap, Scheiße! Das Level ist viel zu gut geplant, um mir Fallen stellen und mich umbringen. Aber es ist nicht unfair und das habe ich sehr, sehr gern. Von dem her bin ich echt beeindruckt, wie das Level designt ist. Also jetzt gehe ich hier gescheiter gerade weiter. Ich darf wahrscheinlich keinen Pilz nehmen. Wahrscheinlich komme ich nachher da unten nicht durch, wenn ich jetzt den Pilz nehme. Ich mache jetzt einfach folgenden Trick, und zwar, ich habe alle Pilze geholt und ich mache mich jetzt klein und jetzt kann ich einfach durchlaufen. Ich glaube, ich hab beschissen und cheatet, aber scheißegal, ich schaffe jetzt das Level. Yes! Da musst du irgendwas einbauen, dass man dort nicht auf wieder zurück kann und sich wieder klein machen kann. Weil dann ist es überhaupt nicht mehr schwer. Yes, ich habe den fucking Weltrekord. So muss das sein. Und selbstverständlich gibt es für das wieder einen Stern und einen Kommentar. So, jetzt habe ich noch ein Level vom Nico und zwar heißt das Find the Way. Eine Person hat es erst geschafft, 3% Abschlussrate. Oh je, jetzt muss ich mich da wahrscheinlich zwischen den drei Türen entscheiden. Und welche nehme ich? Ich nehme einfach die hinterste. Viel Glück! Es ist die richtige. Oh nein, ich hasse Unterwasserlevel. Und es hat nur so einen kleinen Spot. Das ist ja noch schlimmer wie fucking Flappy Bird. Nein! Ich glaube, diesmal hole ich mir einfach einen Pilz und dann sollte ich ja eigentlich relativ schnell durchkommen. Schau jetzt, jetzt lasse ich mich zwar einmal hitten, aber dann schwimme ich einfach durch den Rest von dieser Scheisse durch und es langt nicht, es hat so verdammt knapp nicht gelangt. Dann gehen wir doch mal unten durch, wenn ich dort im anderen Dings nicht beschissen kann. Oh fuck, wie mache ich das? Da muss ich, denke, so einen kleinen Sprungjump machen, so einen, schau. Nein, muss ich nicht. Nein, muss ich nicht! Schau jetzt, ich werde jetzt getroffen. Und dann schwimme ich aber durch, so dass es gerade langt. Yes! Ich glaube, ich gehe jetzt einfach hier weiter. Ich lasse mich nicht ablenken von dieser Kackröhre und gehe hier einfach weiter. Vielleicht ist ja da hinten per Zufall schon das Ziel. Hallo? Hallo? Fuck, es ist nicht da. Schön, schön, schön. Nein. Fuck! Verdammt nochmal, so schaff's. Ich muss einfach den Prip machen. So, jetzt einfach Spin Jump. Und jetzt hier ist so kein Problem mehr. Ach du Scheiße, was passiert jetzt hier? Was zur Hölle passiert jetzt hier? Ich habe irgendwie ein bisschen Angst. Ich hätte müssen schnell genug sein, oder? Ich hätte verdammt nochmal müssen schnell genug sein, um da durchzukommen. Sonst längt's nicht. Du musst mit dem verdammten P-Switch schnell genug sein, um durchzukommen. Und jetzt bin ich eh tot. Nein, ich hab's geschafft! Yes! Das finde ich sehr lieb von dir, Nico, dass du dort noch eine Tür einbaust, was du tatsächlich schaffst, zum fertig werden. Ohne dass du hure stressen. Und wieder habe ich einen fucking Weltrekord geschafft. Das ist ja unglaublich. Danke, Tür. So, und jetzt spielen wir zum Schluss noch ein Level vom Rob. Und zwar heißt das Super Swiss Rage 2.0. Zwei Leute haben es nur geschafft und eine Abschlussrate von 0,90%. Das ist genau das, was ich jetzt brauche. So ein richtig, richtig schweres Level. Ich muss einfach meine ganze mentale Stärke kanalisieren und mich nur auf das Level konzentrieren. Und dann funktioniert das schon. Oh, Rob, oh, Rob, oh, Rob. Okay. Scheinbar doch schwieriger, als ich mir die ganze Schisse vorgestellt habe. Ich komme dort nicht rauf, Mann. Das ist ja mega mühsam, Rob. Ich komme immer zu hoch und wahrscheinlich hat es nachher auch keinen verdammten Checkpoint. Alter! So. Also komm, jetzt P-Switch auslösen und dann los. Oh, nice, Martin! Was passiert jetzt hier? Ich müsste den P-Switch mit haben, dass ich hier überhaupt weiterkomme, oder? Ja, logisch, du musst auf den P-Switch und dann auf den P-Switch. Gut. Wenn musst du denn hüpfen? Wenn musst du auf den P-Switch hüpfen? Wenn musst du denn hüpfen? Musst du hüpfen, wenn du ihn gerade berührst oder wenn? Ich komm nicht raus. Ich schaff das nur in jedem zehnten Versuch. Es ist viel zu schwer. Ich schaff's nicht! Ich drück den verdammten Hüpfknopf. Also gut, jetzt schaff ich's. Jetzt weiss ich, wie es geht. Also Rob, jetzt probiere ich's nochmal. Jetzt muss ich's einfach schaffen. Ich schaff's nicht! Wieso nicht? Wieso nicht? Wieso nicht? Wieso nicht? Ohne Scheiß, jetzt komme ich nicht einmal mehr über die huere Stacheln drüber! So, also, letzter Versuch. Allerletzter Versuch. Fuck! Ich werde nicht aufgeben. Irgendwann komme ich zurück zu diesem Level und dann schaffe ich das. Aber heute muss ich jetzt einfach anlegen und mich mindestens ein paar Stunden lang beruhigen. Das war's für heute. Falls ihr auch wollt, mir Levels erstellen und sehen, wie ich komplett dabei ausraste, dann postet doch bitte die IDs unten in den Kommentaren rein und ich schaue mir das Ganze an. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss! Ist übrigens mit Abstand einer der muskulösesten Buchhalter, die ich je kennengelernt habe. Ich habe ja keine Ahnung, warum das ich einfach nicht ankriege, zum irgendeinen killen da. Wieso spawne ich denn auch immer so Scheiße, wo's nur so fuck hat und nichts Gescheites? Irgendwas brauche ich gleich für einen Nahkampf. Wie viele Leute? Wow, da ist ein. Wow, da ist ein. Ja, fuck. Ich glaube, ich muss da rein. Komm, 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 komm. Oh, da verfolgt mich der Sohn. Oh, der hure Sohn, der sticht voll auf mich.